Ein Psalm Davids. Streite, Herr, gegen alle, die gegen mich streiten. Bekämpfe alle, die mich bekämpfen. Ergreife Schild und Waffen. Steh auf, um mir zu helfen. Schwing den Speer und die Lanze gegen meine Verfolger. Sag zu mir, ich bin deine Hilfe. In Schmach und Schande sollen sie fallen, die mir nach dem Leben trachten. Zurückweichen sollen sie und vor Scham erröten, die auf mein Unglück sinnen. Sie sollen werden wie Spreu vor dem Wind. Der Engel des Herrn stoße sie fort. Ihr Weg soll finster und schlüpfrig sein. Der Engel des Herrn verfolge sie, denn sie haben mir ohne Grund ein Netz gelegt, mir ohne Grund eine Grube gegraben. Unvermutet ereile ihn das Verderben. Er fange sich selbst in seinem Netz. Er falle in die eigene Grube. Meine Seele aber wird jubeln über den Herrn und sich über seine Hilfe freuen. Mit Leib und Seele will ich sagen, Herr, wer ist wie du? Du entreißt den Schwachen dem, der stärker ist. Den Schwachen und Armen dem, der ihn ausraubt. Da treten ruchlose Zeugen auf. Man wirft mir Dinge vor, von denen ich nichts weiß. Sie vergelten mir Gutes mit Bösen. Ich bin verlassen und einsam. Ich aber zog ein Bußkleid an, als sie erkrankten, und quälte mich ab mit Fasten. Nun kehre mein Gebet zurück in meine Brust, als wäre es ein Freund oder ein Bruder. So ging ich betrübt umher, wie man Leid trägt um die Mutter, trauernd und tief gebeugt. Doch als ich stürzte, lachten sie und taten sich zusammen. Sie taten sich gegen mich zusammen wie Fremde, die ich nicht kenne. Sie hören nicht auf, mich zu schmähen. Sie verhöhnen und verspotten mich, knirschen gegen mich mit den Zähnen. Herr, wie lange noch wirst du das ansehen? Rette mein Leben vor den wilden Tieren, mein einziges Gut vor den Löwen. Ich will dir danken in großer Gemeinde, vor zahlreichem Volk dich preisen. Über mich sollen die sich nicht freuen, die mich ohne Grund befeinden. Sie sollen nicht mit den Augen zwinkern, die mich grundlos hassen. Denn was sie reden, dient nicht dem Frieden. Gegen die Stillen im Land ersinnen sie listige Pläne. Sie reißen den Mund gegen mich auf und sagten, dir geschehe Recht. Jetzt sehen wir es mit eigenen Augen. Du hast es gesehen, Herr. So schweig doch nicht. Herr, bleib mir nicht fern. Wach auf, tritt ein für mein Recht. Verteidige mich,
mein Gott und mein Herr. Verschaff mir Recht nach deiner Gerechtigkeit, Herr, mein Gott. Sie sollen sich über mich nicht freuen. Lass sie nicht denken, recht so, das freut uns. Sie sollen nicht sagen, wir haben ihn verschlungen. In Schmach und Schande sollen alle fallen, die sich über mein Unglück freuen. Schimpf und Schande sich kleiden, die gegen mich prahlen. Alle sollen sich freuen und jubeln, die wünschen, dass ich im Recht bin. Sie sollen jederzeit sagen, groß ist der Herr. Er will das Heil seines Knechtes. Meine Zunge soll deine Gerechtigkeit verkünden, dein Lob alle Tage.